Quietschegeräusche auf der Gitarre, absolut grauenhaft, denkst du vielleicht, und kriegst beim Üben den absoluten Ausraster. Würdest am liebsten die Gitarre aus dem Fenster pfeffern, weil du zwar die richtigen Töne greifst, aber das Ganze einfach wie Grütze, wie eine Quietscheente klingt und dir das überhaupt keinen Spaß macht. Ich bin Hannes Knechtges von Werde Musiker und möchte dir heute einen Tipp geben oder ein paar Tipps geben, wie du diese Quietschgeräusche beim Bewegen auf der Seite vermeiden kannst, beziehungsweise wie du damit vor allem auch umgehen kannst, wenn du sie hörst. Da gibt es nämlich mehrere Möglichkeiten, ein paar Tipps und Tricks, wie man damit umgeht, und die möchte ich dir in diesem Video jetzt vorstellen. Bevor wir loslegen, check meinen Crashkurs hier oben unter dem kleinen i oder unten in der Videobeschreibung, da finden Sie ihn auch, meinen Crashkurs aus. 10 Lektionen zu dir nach Hause, vollkommen kostenlos, zur Grundlegung deines Gitarrendaseins, denn du wirst auf jeden Fall hier richtig was lernen und viel Spaß haben in diesem Crashkurs. Ist quasi die Basis damit gelegt. Also, als Beispiel einfach mal dieses kleine Riff hier, was du vielleicht schon mal geübt hast. Oder schon mal gehört hast. Ich habe das eben im Intro schon mal gespielt und du hast da vielleicht auch gehört, deswegen bin ich ein bisschen näher ans Mikrofon rangegangen, dass das manchmal ganz schön nervig sein kann, wenn man gerade so alles erstmal am Anfang mit einem Finger spielt und dann immer dieses Geräusch hört. Und das spielt auch keine Rolle, ob ich das auf einer Western-Gitarre mache oder auf einer E-Gitarre. Insbesondere auf den Saiten E, A und D hört man das besonders. Eben auf den Saiten, die so umsponnen, so umwickelt sind, ne, diese kleinen Rillen haben. Da hört man im Prinzip jede Bewegung. So, erste Sache. Man kann sich auch ziemlich reinsteigern in diese Geschichte. Und wenn man anfängt darauf zu achten, übertreibt man es. Und man nimmt das gar nicht mehr normal wahr, weil es gehört auch dazu. Ganz klar, ganz wichtige Ansage ist, eine Gitarre ist ein Instrument aus Metall und aus Holz. Da werden immer ein paar kleine Geräusche hier und da auftreten, die aber dazugehören. Man rutscht eben mit der Hand auch mal über die Saite hinweg. Aber wenn du trotzdem das Gefühl hast, das nervt dich, es kommt zu oft vor, gibt es natürlich mehrere Möglichkeiten. Wenn du jetzt zum Beispiel dieses simple Riff geübt hast, wirst du feststellen, es liegt eben daran, dass du mit dem Finger, wenn du den Bund wechseln möchtest, kurz loslässt, die Saite aber immer noch berührst und drüber wechselst. Du kannst das Ganze natürlich dem entgegenwirken, indem du einfach springst. Aber da entsteht das Problem, dass beim Hochheben die leere Saite dann durchaus nochmal schwingen kann. Dafür müsstest du dann dafür sorgen, dass die rechte Hand die Saite in dem Moment, wo du sie mit der linken Hand verlässt, oder umgekehrt bei einem Linkshänder natürlich, also in dem Moment, wo die Greifhand die Saite verlässt, muss die Schlaghand dafür sorgen, oder die Zupfhand, das ist egal, ob du es mit Plektrum oder mit den Fingern spielst, die Saite dämpft. Eine Möglichkeit, wenn man das wirklich so ein bisschen eindämmen möchte. Hier im Prinzip dämpfen mit der rechten Hand, das tue ich hier mit der Handkante. Gehe ich, nachdem ich gezupft habe, lege ich die Saite quasi still, indem ich der Handkante hier die Saite auf die Saite ganz leicht drücke. Andere Möglichkeit ist, ich benutze nicht nur einen Finger, die anderen haben nämlich auch noch die Möglichkeit, hier einzugreifen auf der Gitarre. Aber das richtet sich halt im Speziellen jetzt gerade hier an die Mädels und Jungs, die da draußen noch nicht so viel Erfahrung auf der Gitarre haben und vielleicht Schwierigkeiten mit diesen Rutschgeräuschen haben. Deswegen benutzt für dieses Riff Seven Nation Army von den White Stripes einfach mal mehrere Finger. Den Zeigefinger, wir starten im 7. Bund auf der A-Seite. Und der nächste Tonkämmer ist im 10. Bund, also zweimal hier im 7. Bund. Normalerweise rutschst du vielleicht jetzt hier hin. Spiel das mal mit dem kleinen Finger. Wir müssen nämlich diese Lage, diese Position, in der wir uns hier bewegen, überhaupt nicht verlassen, um das zu spielen. Es gibt nämlich nicht nur mehrere Finger an einer Hand, wer hätte es gedacht, sondern auch die Möglichkeit, auf den anderen Seiten zu spielen. Das ist quasi die nächste Stufe auch. Ne, dass du deine anderen Finger außer dem Zeigefinger anfängst zu benutzen und eben auch guckst, okay, wo kann ich die Töne denn überall greifen? Denn, jetzt sagst du aber, wieso? Der Ton, wie soll ich den denn hier oben greifen? Wenn ich den Ton hier unten spielen möchte, wo soll
Hä, was soll das, Hannes? Ja, genau, das ist nämlich eine sehr gute Frage. Und es ist einfach so, dass auf einer Gitarre Töne doppelt, dreifach, vierfach vorkommen. Und du kannst jetzt diesen Ton hier im 5. Bund auf der A-Seite auch im 10. Bund auf der E-Seite greifen. Das ist nämlich beides ein D. Hier und hier. Im 10. Bund auf der E-Seite. Also kann ich das Lied auch so spielen. Und vorher habe ich so gespielt. Die Töne heißen E, E, G, E, D. Kann ich aber auch eben hier spielen. E, E, G, E, D. Das gleiche kann ich jetzt machen hier mit dem Ton, den ich eigentlich im 3. Bund spiele als nächstes und im 2. Bund. Die kann ich dann hier nämlich im 8. das C und im 7. das H spielen. Also, das ist vielleicht jetzt für dich erstmal gar nichts Neues, dass es die Töne auch an anderen Stellen gibt, aber damit kannst du eben vermeiden, so viel rutschen zu müssen. Du bleibst in einer Lage, so nennt man das eben. Wenn du hier so in einer Position bleibst, nennt man das Lagenspiel. Und die Töne kannst du auch natürlich noch woanders auf der Gitarre spielen. Das ist total abgefahren. Und hier habe ich auch dieses E hier, was ich vorher hier gegriffen habe, befindet sich auch hier. Oder hier auf der E-Seite im 12. Bund. Kann ich auch wieder rutschen und tun und machen. Aber wie gesagt, du hast eben die Möglichkeit, die Töne an anderen Stellen zu greifen, wenn du nicht so viel rutschen möchtest und damit dieses Geräusch, dieses Quietschen loswerden willst. Oder du fängst es eben mit leichten Dämpfungen auf, dass du kurz bevor du anfängst zu rutschen, den Ton oder die Saite ruhig stellst und dann zu dem Bund springst, wo du hin möchtest. Das sind Möglichkeiten, wie du dieses Quietschen in den Griff kriegst. Ich hoffe, dass das Ganze für dich klar ist, dass du, wenn du dieses Problem hast, daran jetzt arbeiten kannst. Gib dir da auch Zeit, das Ganze erstmal zu üben und zu verarbeiten, dass du erstmal verstehst, was ich hier gerade erzählt habe. Spur ruhig nochmal zurück, wenn das unklar war. Schick mir eine Mail, wenn du eine Frage hast. Ich helfe dir da sehr gerne bei, aber das Ganze soll eben auch dazu da sein, deine Finger zu trainieren. Also es hat nicht nur den Effekt, dass es dann weniger quietscht, sondern achte auch einfach darauf, dass du nicht nur mit dem Zeigefinger alles spielst. Gerade wenn du am Anfang bist, ist das ganz cool, um reinzukommen beim Gitarrespielen, aber irgendwann müssen die anderen Finger auch mal an den Start kommen. Also, ich wünsche dir ganz viel Spaß dabei beim Ausprobieren. Lass mir einen Kommentar da, schreib mir, wie du das hier findest, diese Videos und meine Sachen auf YouTube. Ich freue mich über jede Rückmeldung von dir. Check meinen Crashkurs hier unter dem kleinen i aus oder unten in der Beschreibung des Videos. Ich freue mich, wenn du den Crashkurs mal ausprobierst. Ist eine super Grundlage für alles, was ich hier auf meinem YouTube-Kanal mache. Also, bis dahin, ich bin der Hannes von Werde Musiker. Mach's gut. Tschüss.